Frieden
Frieden in unseren Herzen. Einfach sein. Annehmen, was ist. Frieden schließen mit dem, was ist. Du bist gesegnet und du bist behütet. Du bist beschützt. Und Liebe ist um dich herum und Liebe ist in dir. Du bist Liebe. Fühle dich getränkt in Liebe. Fühle dich getragen, getragen vom Universum, getragen von deinen Lichtwesen. Wie große Hände, die dich auffangen, die dich tragen. Und wenn du dich genährt fühlst und in Liebe gebadet hast, in so viel Liebe, wie du brauchst, jetzt in diesem Moment, dich einfach fallen lässt und du weißt, dass du aufgefangen wirst und einfach sein darfst, jetzt in diesem Moment, so wie du bist. Und alles ist gut. Und du bist getragen und du wirst gebadet in dieser Liebe. Sie durchtränkt dich und erfüllt dich. Die Liebe des Universums, reinste, höchste, lichtvollste und heilendste Liebe.
Du musst nichts, gar nichts. Du darfst einfach sein und diese Liebe spüren. Mir wurde der Wind gezeigt, wie er weht und alles wegweht, was du loslassen möchtest, was es nicht mehr braucht. Und dann kam die Sonne wie ein Sonnenaufgang, das Neue, was jetzt hinein darf, was jetzt sein darf und danach strebt, in die Wirklichkeit geträumt zu werden. Und alles ist gut. Alles ist einfach gut. Und so darfst du einfach dein Herz öffnen. Und ins Licht blicken. Und jeder geht in seinem Tempo. Jeder geht auf seine eigene Art und Weise ins Neue. Und alles ist gut. Jeder einzelne Weg ist gut.
ja, dieser Druck, der darf jetzt abfallen, darf jetzt weggepustet werden. Und du darfst spüren, dass du einfach sein darfst, so wie du bist. Und dass du deinen Weg gehst, in dem Tempo und auf die Art und Weise, wie du das möchtest, wie du es für richtig hältst, wie du es einfach machst. Du bist eine wundervolle Seele.